Wenn ich gehe einkaufen, dann zahle ich die Rechnung per? Meistens Karte und Twint, aber auch so Bargeld. Ab und zu doch auch mal noch Bargeld. Von den Kryptowährungen wie Bitcoin halte ich? Das ist nicht etwas, wo ich mein Geld drin investiere. Ein Zuschauer hätte noch gerne wissen, ab wann oder wann wird die Nationalbank einen Teil von ihren Geldern auch in Bitcoin anlegen? So 1% zum Beispiel. Da hätten sie nämlich einen Gewinn gemacht das letzte Jahr. Also ich glaube, das wird noch sehr lang gehen. Geht also noch lang. Die Angst vor der Megabank UBS ist? Die ist überrissen. Es braucht eine richtige Regulierung, gute Überwachung und gute Vorbereitung. Ich bin bis 2027 vom Bundesrat gewählt und bleibe bis dann im Amt, weil? Weil mir das Spass macht. Und mein wichtigstes Ziel für 2024 ist? Ja, die Preisstabilität aufrechterhalten und alles daran setzen, dass die Nationalbank ihr Mandat und ihren Auftrag gut erfüllen kann. Also Kernkompetenz Inflation, das haben wir jetzt gemerkt. Das ist ganz wichtig für den Thomas Jordan. Vielen Dank für den Besuch hier bei uns im Studio, Thomas Jordan. Merci.